Grüß euch, meine lieben Simracing-Kameraden. Recht herzlichen Dank fürs Reinschauen hier bei meinem Kanal Next Level Simracing. Wie ihr seht, war ich unterwegs mit dem Indycar auf dem Canadian Tire Motorsports Park. Und was soll ich sagen, Freunde? Das war eine absolut hammergeile Kombination. Ich habe richtig Spaß gehabt am Sonntag. Ich habe das Rennen mehrmals gestartet, weil es einfach so viel Spaß gemacht hat. Dann war ich unter anderem noch auf dem neuen Daytona Track unterwegs. Da wird bestimmt auch noch ein Video dazu kommen. Dann war ich noch unterwegs bei Road Atlanta, da kommt demnächst wahrscheinlich auch ein Video. Und ganz ehrlich, meine lieben Freunde, Simracing übergreifend ist das für mich momentan das wirklich derzeit beste Fahrzeug, was ich in den 4 Jahren, wo ich im Simracing jetzt unterwegs bin, gefahren bin. Diese Detailliertheit im Force Feedback, du fühlst jederzeit die Reifen, du hast mehr mechanischen Grip wie aerodynamischen. Gehen wir mal ein bisschen auf die Fakten von diesem Fahrzeug ein. Du hast kein ABS, du hast keine Traktionskontrolle, 700 PS, 700 Kilo Leergewicht, keine Servolenkung. Wir haben einheitliche Chassis, wir haben Push-to-Pass, Exklusivität gibt es nur bei den Dämpfern. Und man muss dabei bedenken, die Jungs sind auf Ovalen unterwegs, die sind auf Stadtkursen unterwegs und auch noch auf Rennstrecken. Das sind Fakten für mich, die eigentlich alles das wiedergeben, was ich mir wünsche im Motorsport. Das ist noch ehrlicher, harter, kerniger Motorsport, richtiger Männer-Kampfsport. Erinnert mich an der Charakteristik vom Fahrstil her, auf jeden Fall auch an den Porsche Carrera GT3 Cup Car, obwohl es ein Formelfahrzeug ist klar. Aber beim Abbremsen musst du halt immer wieder auch mit dem Lenkrad korrigieren, dass das Fahrzeug auf gerader Linie bleibt. Wie gesagt, wir haben mehr mechanischen Grip. Die Fahrzeuge sind definitiv gröber, da kannst du auch mal ruhig über den Curb knallen mit. Unser guter Romain Grosjean ist dieses Fahrzeug auch am Loben. Er selbst hat gesagt, abgesehen von den Seitenkräften im Lenkrad, weil wir keine Servolenkung haben und vom Sound ein wenig, ist das mein Fahrzeug. Er bereitet sich damit auf den jeweiligen Strecken vor, ist auch online sehr viel unterwegs mit diesem Fahrzeug. Und ich für mich kann nur behaupten, auch wenn ich nie selbst in dem Rennwagen gesessen habe, das Ding ist es. Das ist meine persönliche neue Nummer 1 dieses Auto. Liebes Studio 397, was ihr damit aufgebaut habt, ist absolut allererste Sahne und ein geiles Fahrzeug. Bis dato hatte mich Indycar nie interessiert, habe ich mich nie mit beschäftigt. Aber ich habe in dem Auto einmal gesessen und ich bin über Nacht Indycar-Fan geworden. Definitiv. Ich habe auch diesbezüglich ein paar Fakten zusammengesucht, aber wir gehen jetzt erstmal kurz auf den Track ein. Wie ihr seht, wie gesagt, wir sind auf dem Canadian Tire Motorsports Park unterwegs. Develop bei St. Norman, auf jeden Fall konvertiert von St. Norman. Ich gucke mal eben nach. Und entwickelt wurde der Track von John Ramos für Assetto Corsa. Er basiert auf LiDAR-Daten, heißt er ist lasergescannt. Müsst ihr euch auf jeden Fall mal angucken, den Track. Die schnellste jemals gefahrene Runde fuhr Rinaldo Capello im Audi R10 TDI im Qualifying zum großen Preis vom Hochsport 2008 mit einer Zeit von 1:04:094. Der Rundenrekord im Rennen wurde von Capellos Teamkollege Marco Werner in einer Zeit von 1:05:823 aufgestellt. Müsst ihr euch unbedingt antun, den Track, ist wirklich ein super geiler Track, auch von der Grafik, ihr seht, ich bin in VR unterwegs, selbst auf mittleren Settings sieht das alles noch fantastisch aus und ja, runterzuladen kostenlos beim Steam Workshop. Aber nochmal kurz auf die Indycar zurück, wir haben einmal die Alternate Reifen, dann haben wir die Primary Reifen, die Alternate sind dabei die etwas weicheren mit etwas mehr Grip, bauen aber auch schneller ab. Und beide Sorten von Reifen müssen jeweils in einem Rennen gefahren werden. Dann haben wir noch Push-to-Pass, 200 Sekunden Boost. Die können jederzeit eingesetzt werden zum Überholen oder zum Verteidigen. In Ovalen gibt es das nicht. Und dann habe ich diesbezüglich noch ein paar interessante Artikel gefunden. Und genau diese Artikel von Romain Grosjean haben mich erst dazu gebracht, mir überhaupt den Indycar mal anzugucken. Sonst hätte ich den wahrscheinlich nie geholt. Aber Gott sei Dank habe ich es gemacht. Ich lese euch mal ein bisschen von dem Artikel vor und ihr schaut euch weiter das Rennen in Ruhe an. Romain Grosjean lobt die Firestone-Reifen der Indycars und erklärt den Unterschied zwischen den US-Boliden und einem Formel-1-Auto. Der Artikel ist unter Formel1.de nachzuschauen. Ich lese hier jetzt nochmal ab für euch.
Grosjean hat der US-amerikanischen IndyCar-Serie ein neues Zuhause gefunden. Der ehemalige F1-Pilot konnte zuletzt an seinem erst dritten Rennwochenende mit seiner ersten Pole Position und seinem ersten Podestplatz aufzeigen. Ein entscheidender Faktor dabei die Reifen. Es gibt keine Heizdecken, daher muss ich beim Rausfahren aus der Box immer vorsichtig sein. Aber die Reifen sind wirklich gut, berichtet Grosjean im Podcast Behind the Grid. Das kann auch als indirekte Kritik an Formel-1-Reifenhersteller Pirelli verstanden werden. Seit die italienische Marke 211 als alleiniger Reifenlieferant in die Königsklasse eingestiegen ist, äußerten sich die Piloten in regelmäßigen Abschnitten mehrheitlich kritisch über die Gummis. Wir fahren wie auf rohen Eiern, meinte etwa Schumacher in seinem letzten Mercedes-Jahr 2012. Von der ersten bis zur letzten Runde Vollgas. Das Grundproblem: Pirelli hatte von Beginn an die Anweisung erhalten, dass die Reifen für mehr Show sorgen sollen. Der Franzose ist begeistert und schwärmt davon, dass er nun kein Reifenmanagement mehr betreiben müsse. Um etwa das Überhitzen der Pneus oder Graining, so nennt man das Verkörnern oder die obere Gummilauffläche eines Reifens, unter zu starker Temperaturbelastung zu vermeiden. Das sind absolute Sprintrennen, also ziemlich anders als in der Formel 1. Körperlich anstrengend, aber das macht uns sehr viel Spaß. Grosjean zieht einen Vergleich. In der Formel 1 hast du unglaubliche Technologie an den Autos. Den ganzen Abtrieb. Das Formel 1 Auto ist erstaunlich, wenn man es mit einem Indycar-Boliden vergleicht. Ich bin im Mercedes W10 gesessen. Da kannst du all die Details sehen, das ist unglaublich. Aber das Indycar ist eher wie ein Formel 2 Boliden, viel simpler. Die Aerodynamik ist weniger anfällig. Gleichzeitig kann man das Auto aber sehr auf die eigenen Vorlieben abstimmen, was großartig ist. Man kann die Stabilisatoren, die Dämpfer und Federn verstellen. Und dadurch hat man guten mechanischen Grip. Während die Formel 1 auf sehr viel Abtrieb erzeugt durch komplexe Aerodynamik setzt, verfügt die IndyCar über weniger Anpressdruck, dafür aber guten mechanischen Grip. Ein Vorteil vor allem in langsamen Kurven. Das ist auf Strecken, auf denen die IndyCar fährt, ziemlich wichtig. Das Auto fährt sich ganz anders als in der Formel 1. Ich würde sagen, man hat rund 40% weniger Leistung. Ein Formel 1 Auto verfügt über mehr als 1000 PS, während in der IndyCar mit rund 700 PS gefahren wird. Grosjean glaubt daher, dass der Umstieg für Europäer, die in die US-Serie einsteigen, einfacher ist als umgekehrt. Ich verstehe, warum manche US-Fahrer in Europa Schwierigkeiten haben, weil die Art und Weise, wie man das Auto fährt, komplett anders ist. Ein europäischer Pilot könnte sich schneller an den IndyCar-Stil anpassen, meinte er. Und erzählt, an meinem ersten Tag bin ich in das Auto eingestiegen und bin in Formel 1 gefahren. Sehr sanft, aber das war nicht schnell, lachte er. Im IndyCar müsste ein Fahrer hingegen mehr kämpfen. Du weißt, dass du hart pushen kannst und du rutscht herum. So fährt dieses Auto schnell. Also schön sliden in die Kurven. Und genau das macht richtig Laune. Grosjean scheint sich an diesen neuen Fahrstil gut angepasst zu haben. Das konnte er in Indianapolis beweisen. So, soweit so gut dieser Artikel. Ich wollte nur mal kurz ein bisschen euch den Eindruck von Grosjean wiedergeben. Vielleicht hat der eine oder andere das auch schon längst gelesen. Aber wenn man mal bedenkt, dass die Jungs, wie gesagt, ohne Traktionskontrolle, ohne ABS, ohne Servolenkung unterwegs sind, mehr auf mechanischen Grip gesetzt wird, das sind eigentlich so die Dinge, die man sich auch in der Formel 1 gewünscht. Ne? Ein bisschen mehr Gleichheit. Dass nicht nur der mit der besten Technologie und dem besten Auto gewinnt, sondern dass der Skill gewinnt. Das Schöne am IndyCar ist, Exklusivität gibt es wie gesagt nur bei den Dämpfern. Und ansonsten sind das baugleiche Fahrzeuge. Die Chassis kommen alle von Dallara. Wir haben Honda und Chevrolet dabei, jeweils mit 2,2 Litern V6 Twin Turbo Motoren. Und da entscheidet der Skill. Und wie gesagt, das Fahrfeeling ist absolut geil. Es macht so einen Spaß, mit diesem Fahrzeug durch die Kurven zu knallen. Du hast ständiges Übersteuern, ständiges Untersteuern, wie der Porsche Cup Car. Du kannst das Ding über die Curbs knallen, natürlich auch nicht zu viel. Und wer es bis jetzt noch nicht getestet hat, der sollte es auf jeden Fall tun. Wer es nicht tut, selber schuld. Ich bin froh, dass ich es getan habe und Studio 397 hat mit diesem Fahrzeug geschafft, mich über Nacht zu IndyCar-Fan zu machen. Und ja, liebe Leute, 3 Minuten glaube ich haben wir noch.
Was soll ich großartig noch sagen? Ich hoffe, Motorsport Games wird jetzt mal Studio 397 die Tür dafür aufmachen und den Jungs Luft geben, dass die endlich sich auch mal um die Bugs kümmern, wie die AI oder wie die Physics. Denn letztendlich ist Motorsport Games der Geldgeber von Studio 397 und genau die haben das letzte Wort, wo Studio 397 anzusetzen hat. Denn es ist ja auch so, dass ich mich über private Nachrichten hin und wieder mal mit dem einen oder anderen Entwickler von Studio 397 unterhalte. Die gehen zwar nie ins Detail, um Gottes Willen, aber wenn man zwischen den Zeilen liest, wird ganz schnell ganz klar, wer hier den Ton angibt, und das ist Motorsport Games. Und um da mal ein bisschen Druck rauszunehmen bei den Jungs von Studio 397, wenn wir was zu kamellen haben, wenn wir was zu meckern haben, müssen wir uns direkt nach Motorsport Games wenden, weil die den Geldhahn auf und zudrehen. Und ich hoffe, dass ihr endlich mal auf die Basics zugeht, was bedeutet Physics, was bedeutet AI. Denn da liegen die Kernprobleme. Und wenn die angegangen werden, dann hat R-Factor 2 die Sim-Racing-Krone definitiv. Mit diesem Fahrzeug habt ihr eine absolute Bombenknaller-Ding in die Sim-Racing-Welt gesetzt. Das ist meine persönliche Meinung. Was kann ich sonst noch großartig sagen? Es werden noch mehrere Videos auf jeden Fall mit dem IndyCar kommen, Road Atlanta, Daytona. Ich werde diesbezüglich noch ein paar Artikel dazu vortragen. Vielleicht kriege ich den einen oder anderen Entwickler mal mit einem Question and Answer Video hier beim nächsten Let's Play rein, wollen wir mal schauen. Ja, wie gesagt, ich liebe dieses Fahrzeug, es ist meine persönliche neue Nummer 1 dieser IndyCar. Ich bin IndyCar-Fan geworden. Am 27. Februar hat IndyCar gestartet. Dieses Rennen hat, das erste Rennen hat auch der Scott McLaughlin gewonnen. Der ehemalige V8 Superchamp, mehrmaliger. Grosjean ist Fünfter geworden. Und wir wollen mal gucken, was ich jetzt als nächstes mache. Ich denke, Road Atlanta wird kommen. Der Atomic von unserem offiziellen R-Factor 2 Forum ist gerade dabei, die AIW-Datei davon ein bisschen aufzufrischen, damit die IndyCar AI dann nicht immer abfliegt. Ja, und dann werde ich das als nächstes angehen. Und auch die nächsten Rennen. Ich denke mal, ich werde nur noch in dem Fahrzeug erstmal sitzen, um mich mehr daran zu gewöhnen. Denn was Geileres gibt es für mich im Moment nicht. Definitiv. Sim Racing nicht. In dem Sinne, Studio 397 macht bitte weiter so. Und ihr vom Motorsport Games, bitte überdenkt nochmal eure Prioritäten. Denn es gibt nicht nur Online-Player, es gibt auch Singleplayer. Und auch wir möchten dieses Spiel genießen. In dem Sinne, alles Gute an euch alle da draußen und bis zum nächsten Mal. Bye bye.